Ton noch von der Liste runter. 150 Euro für 141 Euro die Liste aus den 27 Euro geworden. Und zwar so engagiert. Da war dann noch ein, zwei Modellbauer dabei für die Marketing. Der Rest dann noch ein guter Handwerker. Das ist heute so. Modellbau arbeiten hauptsächlich Tischler, aber auch einen Zahnschreiner, ein Zahnarzt, der Architekt, die Bildnerin. Und mittlerweile gibt es ja auch den Ausbildungsberuf, einige Jahre Modellbauer sind und dazu kommen im Bereich Elektronik, Elektronik und Mechatronik. Ja, und in diesen 20 Materialien geht es immer von Bau der Anlage. Und zum Baubeginn war klar, es wird schon zwei Besonderheiten geben. Das eine ist die Tag-Nacht-Simulation. Schon erlebt, es ist 12 Minuten hell, 3 Minuten dunkel. So eine Software, die das steuern konnte, gab es noch nicht und musste aber gerne erst programmiert werden. Jetzt hat der Gerrit auch wieder spielbare Messer, aber auch so fahrende Autos genau sehen wir das Feuer der Autos. Und war klar, auch die müssen wir irgendwie auf die Anlage. Aber als er dann sah, dass das Bau irgendwie zu nach Bauern geht, das geht gar nicht, und unrealistisch, das muss man programmieren. Und jetzt kennt man da die Jungs, ne? Das Autospiel macht mir Spaß, aber erstmal angefangen, die Autos zu programmieren. Was auch schnell funktioniert hat. Leider wollten nur die Feuerwehreinsätze nicht so gut wie sollten. Jetzt inzwischen haben wir den Sommer 2001, die Belegschaft auf 14 Mann gewachsen und das erste Fernsehteam rückte. Und Fernsehen erzählt im Interview.